Sie, mein Außenbild, ist fügsam, Sie, mein Haben, so genügsam, Achtet wohl des Gleichgewichts, Hat es wenig, dank für vieles, Wart des Weges, Maßes, Zieles und Verzichts. Doch mein Innensein, Verzichtet, ehe es sich genügsam richtet, Achtet nicht des Gleichgewichts, Immer flieg es oder fall es, Hat es vieles, will es alles, Oder nichts. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!